In der Schweiz machen wir am Ostersonntag alle genau das Gleiche. Ich meine, sind wir ehrlich, bei wem hat es alles einen Osterbrunch gegeben? Ich meine, ja, ich bin ganz ehrlich, ich habe auch einen Osterbrunch gehabt. Es ist aber einfach irgendwie seit Jahren einfach so, immer am Ostersonntag gibt es irgendeinen Brunch. Ich meine, oben drauf kommt einfach noch, dass wir am Montag frei haben, das heisst ausschlafen. Gut, viele von euch haben eigentlich schon Ferien, sind das Frühlingsferien? Haben die nicht irgendwie gerade vor 4 Wochen erst Sportferien gehabt? Und wir müssen ganz ehrlich zueinander sein, ein paar von euch draussen sind sicher auch aber ins Tessin gefahren. 20 Kilometer Stau und so. Ab dem Zeitpunkt genau, wo ich erfahren würde, dass ich 20 Kilometer in den Stau reinfahre, Bro, ich würde das Auto wenden, zurückfahren und sagen, weißt du was, ich fahre nicht aufs Tessin das Jahr. Aber etwas merke ich, ich glaube, ich werde wirklich alt langsam, weil ich einfach Brunchen gern habe. Bro, lad mich gerne ein zum Brunchen, Bro, ich bin sogar gerne dabei, ich bringe sogar gerne etwas mit. Also Ostersonntag Brunch, bitte hör niemals auf. Ich meine, der Osterbrunch ist einfach ein Gerede zwischen Cousine, Onkel, Tante, was weiß ich. Ich habe das Gefühl, ich erfahre ganz viele andere Sachen, die ich niemals gedacht hätte. Der hat das gemacht, der hat dort da etwas gemacht, der hat das gemacht. Bro, ist das wirklich schon ein Jahr her? Wie schnell geht die Zeit vorbei?